Einen wunderschönen guten Morgen, ihr Lieben. Moin, ihr Lieben. Schön, dass ihr heute wieder mit uns dabei seid. Wir sind, ich weiß nicht, ob ihr ihn erkennt, an unserem Review-Platz. Ja, und zwar haben wir die Insta360 X5 360-Grad-Kamera und die hat uns richtig Nerven gekostet, weil wir natürlich zu zweit sind und da gerne 2 Mikros anschließen würden. Das funktioniert per Bluetooth aber nicht. Also ist die Lösung ein externes Mikro, wo man 2 Mikros anschließen kann. Und was ist das Problem damit? Das Problem damit ist, dass der Empfänger bei den DJI-Mikros, die wir haben, immer im Bild bei der 360-Grad-Kamera ist. Die nimmt ja ringsrum auf, die Kamera, und dann hast du da, die Software macht den Selfie-Stick zwar unsichtbar, aber nicht den Empfänger. Und dann hast du immer so einen schwebenden Bobbel in der Luft. Und das liegt daran, dass dann natürlich eine Stitching-Line ist, rechts und links von der Kamera. Da wird praktisch die Seite der Kamera rausgerechnet, damit die nicht im Blick ist. Und wenn da was breiter ist als die Kamera selbst, dann schwebt das im Bild. Das könnt ihr ja hier sehen. Ich blende euch das mal ein, wie das aussieht. Und das macht das Ganze natürlich ziemlich sinnlos. Also haben wir wie die Blöden versucht, mit irgendwelchen Halterungen und was weiß ich. Wir sind auf maximale Lösungssuche gegangen, ne? Wenn dir unser Video gefällt, dann würden wir uns freuen, wenn du unseren Kanal abonnierst. Kostet dich nichts. Bedeutet uns die Welt. Und denk dran, auch nach dem Abonnieren gleich die kleine Glocke zu aktivieren. Denn damit erhältst du immer Benachrichtigungen, wenn es Neuigkeiten von uns gibt. Und du bist immer up to date und auf dem Laufenden. Ja, die DJI-Mikros daran zu bekommen. Problem ist aber, dass da der USB-C-Anschluss so konträr zur X5 ist, dass man die nur waagerecht ranbekommen hat. Auch ein Kabel war keine Lösung. Der flog das immer rum, war immer sichtbar. Lange Rede, kurzer Sinn. Wir mussten uns neue Mikrofone anschaffen. Und auch das war nicht so einfach, da überhaupt Mikrofone zu finden, die A, nicht wahnsinnig teuer sind und B, eben wirklich da problemlos installiert werden können, so dass sie unsichtbar bleiben. Genau, also das war gar keine Geldfrage. Das Problem war einfach, das gibt's nicht. Das stimmt. Außer bei den Boya Minis, die wir euch jetzt mal vorstellen. Die habe ich gerade in Benutzung. Ich habe mir da so einen Windpuschel, so einen universalen Windpuschel dazu gekauft, weil der ist nicht dabei. Da ist nur so eine, wie heißt das? Diese Kappe, Filz Ja, oder ich hab Schaumstoff. Schaumstoff. Genau, ja. Und die hält den Wind nicht ab. Aber dieser Windpuschel funktioniert wunderbar. Haben wir ja im letzten Video mit Dirk getestet. Und ihr hört jetzt bei mir die Boya Mini. Und bei mir hört ihr die DJI Mic 1. Die DJI Mic, ne? Ich glaube, heißen die 1? Ich weiß es. Also seitdem es die 2 gibt, sage ich gerne die 1 dazu, damit es da keine Missverständnisse gibt. Die Boya Mini haben allerdings nur 16-Bit Audioaufnahme im Gegensatz zu den DJI-Mikros. Inzwischen haben viele Mikrofone 32-Bit Aufnahmen. Ja, also man muss natürlich sagen, wenn man so kleine Mikrofone hat, muss man ein paar Abstriche machen. Man muss ein paar Abstriche machen, aber ich finde generell funktionieren die gut. Ich zeige euch das jetzt mal, wenn der Empfänger angeschlossen ist, wie da eine 360-Grad-Aufnahme aussieht. Guck mal hier, der Empfänger ist dran, man sieht aber nichts. Ganz anders, als wenn man den DJI-Empfänger daran macht. Das sieht dann so aus. Jetzt haben wir an der X5 das DJI Mic mit dem Empfänger, der jetzt wieder im Bild schwebt. Und ja, jetzt hört ihr den Sound mal. Und die Marion wollte noch was zu den Akkulaufzeit von den Boyas sagen, genau. Ja, ja. Denn das, finde ich, kann sich auch sehen lassen. Die halten die Einzelteile in Anführungszeichen, also die Mikrofone, haben eine Akkulaufzeit von 6 Stunden. Und dadurch, dass das Case auch ein Ladecase ist, hat man insgesamt eine Laufzeit von bis zu 30 Stunden. Ja, und der Empfänger, der bekommt seinen Strom von der Kamera. Ja. Das kann aber nicht allzu viel sein. Und das sind natürlich alles Herstellerwerte. Ne? Mhm. Getestet haben wir es noch nicht. Nö. Dann haben die Boyas 3 Stufen Rauschunterdrückung. Die haben wir aus. Das macht man alles in der Postproduktion.
Und dann haben sie noch so alberne Features wie Stimmenverfremdung. Dann klingst du wie eine Mickey Maus oder es soll wie eine Frau klingen, klingt aber wie eine Mickey Maus. Und einmal soll es wie ein Mann klingen, klingt aber wie Darth Vader. Das zeigen wir jetzt auch nicht, da habe ich keine Lust daran rumzufummeln. Aber, also ich sag mal, die Boya Minis, das sind die Mikros der einzigen Wahl, will ich die mal nennen. Für diesen Zweck absolut, ja. So, ich bin jetzt wieder an der X5 mit den Boya Minis. Marion ist an der Ace Pro mit den DJI. Die Boya Minis laufen über Funk und zwar auf 2,4 Gigahertz, haben unter Idealumständen eine Reichweite von 100 Metern. Das haben wir jetzt tatsächlich auch noch nicht getestet. Doch. Haben wir? Haben wir. Also ich habe das mit Dirk getestet. Ah, okay. Könnt ihr komplett vergessen. Das stimmt einfach nicht. Sobald man ein paar Meter weg ist und sich umdreht, ist der Verbindung weg. Vielleicht ideal Luftlinie zugewandt zum Empfänger, aber ich würde sagen, wenn ihr mehr als 2-3 Meter vom Empfänger weggeht, könnt ihr euch nicht mehr darauf verlassen, dass der Funk steht. Also 3 Meter ist okay, aber mehr nicht. Was gibt's noch zu sagen? Ja, Sound. Kurz noch was anderes, was Technisches. Es gibt die Boya Minis sowohl mit einem USB-C-Empfänger als auch mit einem Lightning-Empfänger. Und meines Wissens nach gibt es auch ein Set, in dem beide Empfänger enthalten sind. Aber kein 3,5 mm Klinke-Kabel. Das ist nicht möglich. Nee. Und der Sound ist okay. Ja. Also für Outdoor rumwandern und ein bisschen... Das ist nicht hochprofessionell. Der Boya Mini sagt Studioqualität. Das ist natürlich Quatsch, aber ansonsten ist der ganz gut. Ne? Also ich finde, wenn man sich das Leistungsverhältnis, nicht unbedingt das Preis-Leistungsverhältnis, denn nicht 60 € kosten die. 60 € etwa, Link in der Videobeschreibung. Es ist natürlich viel Geld, aber schaut euch mal an, diese winzigen, mini-leichten Teile, dass die so einen Klang auf die Füße stellen, das finde ich schon tatsächlich ziemlich beeindruckend. Also ja. Ich finde das Größe-Leistungsverhältnis richtig gut. Ja, das finde ich auch. Aber es ist für uns, wie gesagt, der einzige Grund ist, dass der auf der 360-Grad-Kamera unsichtbar ist, der Empfänger. Ansonsten hätten wir die nicht gekauft, weil wir sie nicht brauchen. Man kann sie wunderbar auch am iPhone und am Android-Handy benutzen und alles. Also ich kann die für zwischendurch oder auch für Reels, Insta und so, ich kann die super empfehlen. Es ist halt schade, dass man bei den Insta-Kameras, bei den Insta360-Kameras nicht 2 Mikrofone gleichzeitig per Bluetooth verbinden kann. Das ist im Grunde unser großes Problem, dass das nicht möglich ist. Vielleicht behebt Insta360 das irgendwann mit einem Software-Update, dann würden wir tatsächlich bei DJI Mic bleiben vermutlich. Und Bluetooth verbinden, also neue DJI, da kommen ja auch die Dreier jetzt. Und vor allen Dingen, was kommt, ist die DJI Osmo 360 Grad und da kann Insta360 sich warm anziehen. Da kann man nämlich 2 DJI-Mikrofone, also DJI Mic 3 kommen auch. Da kann man 2 direkt mit Bluetooth anschließen. Das Teil hat einen 1 Zoll Sensor. Die Insta360 hat einen kleineren, 1:1,28. Und die werden sich wundern, glaube ich. Das soll jetzt am 29. kommen. Aber du bist halt auch, ne? Also du kaufst eine Sache, sagst, oh, das ist großartig und 2 Wochen später kommt das nächste auf den Markt. Ja. Also theoretisch, wenn du danach gehst, kannst du wirklich unendlich viel Kohle raushauen, um immer auf dem aktuellsten Stand zu sein. Und das sehen wir halt tatsächlich auch nicht ein. Deswegen die Boya Minis als Alternative, um die X5 für uns auch zu zweit eben gut zum Laufen zu bringen. Jemand, der alleine ist, hat keine Probleme. Der verbindet ein Bluetooth-Mikrofon und damit hat sich das Ganze erledigt. Aber für uns war das eine wirkliche Reise, die Mikros überhaupt zu finden. Ja, in der Tat. Die aber auch Probleme bereiten. Es gibt ja auch ein Video, da war ich mit Dirk unterwegs in den Elbhängen. Und da war eine Sequenz, also wir hatten nichts verändert, haben halt aufgenommen, also der Abschied. Und da haben die Mikros komplett gesponnen. So, kurzes Video. Der Dirk geht jetzt weiter nach Wedel. Und ich gehe da hoch, wo das Auto ist. Noch ein paar Kilometer machen, so 13, 14. Und dann gehen dann kommt er nach Hause.
Also da haben sie die Stimme praktisch doppelt aufgezeichnet, also vierfach. Meine doppelt, Dirks doppelt und das Ganze aber leicht versetzt. Also ob das jetzt ein X5-Problem ist von der Insta oder von den Mikros, kann ich nicht sagen. Ich habe mich dann an den Boya Support gewandt und denen die Beispielvideos hochgeschickt und die haben gesagt, sie kümmern sich. Das war vor 2 Tagen. So schnell geht es natürlich nicht, aber wollten sich dann zurückmelden. Nur, soweit ich weiß, kann man für diese Boya Minis sowieso kein Firmware-Update durchführen. Das ist nicht vorgesehen. Das heißt, was immer das war, wir werden das ja bei diesem Review hier, wenn ich nachher schneide, sehen, ob das nochmal vorkommt. Ich blende mal ein, ob das nochmal vorgekommen ist. Also was immer die rausfinden, wir müssten praktisch eine neue Version von den Mikros herstellen, was ich nicht glaube, dass sie das tun. Oder wir haben tatsächlich ein Montagsgerät einfach erwischt, bei dem dieser Fehler ab und zu auftritt. Das ist natürlich. Also einmal ist er aufgetreten. Zweimal. Einmal ganz kurz, ne? Genau. Da hat er sich wieder gefangen. Ja. So, ja, das war das zum Thema 2 Mikros an der Insta360 X5. Kurzes Fazit nochmal, um es zusammenzufassen. Größe, Leistungsverhältnis ist super. Für unsere Zwecke ist es eine gute Sache. Blöde ist dieser kleine Fehler, der auftritt, aber insgesamt sind wir ziemlich zufrieden mit den kleinen Dingern. Ja, wie gesagt, ich hatte sie erst einmal mit Dirk im Einsatz und jetzt kann ich erst noch weiteres sagen. Ich blende ein, ob alles okay war, wenn ich das Video geschnitten habe. Aber ansonsten haben wir es, ne? Wir haben's. Habt ihr uns endlich auch noch mal zusammen auf der Kamera? Das ist komisch, ne? Ja, wieso? Jetzt sind wir halt immer, man muss ja auch nicht immer wie das doppelte Lottchen. Aber du bist doch immer so gerne doppeltes Lottchen mit. Immer gerne doppeltes Lottchen. Ja, was gibt's sonst? Was macht dein Fuß? Besser. Ja, besser. Noch nicht so, wie ich ihn gerne hätte, aber besser. Gut. Also, Link ist in der Videobeschreibung. Dauert alles länger, als man sich das wünschen würde. Das ist mal so. Wenn ihr Fragen zum Boya Mini habt, natürlich in die Kommentare. Wenn ihr noch eine hochwertigere Idee habt, 2 Mikrofone an die X5 anzuschließen, also ich sag mal mit richtig guten Mikros, der Marc Arzt, der YouTuber, hat mir mal total nett eine Halterung noch mal geschickt für ein Rode-Mikrofon. Die kann man an der X5 so anbringen, dass man ein Rode-Mikrofon unsichtbar anbringen kann. Das wird dann halt, das ist so eine Halterung, die verdreht ist und da kann man die irgendwie, das hat er mir geschenkt, als ich bei ihm kommentiert habe. Vielen Dank, Grüße gehen raus. Leider habe ich aber kein Rode und auch da mit Tricks, Kabelbindern und was alles gehen diese DJI-Empfänger da nicht ran. Das funktioniert nicht, passt nicht und deswegen Boya Mini. Deswegen Boya Mini, so schaut's aus. Ihr Lieben, also wir sind dankbar, wenn ihr noch weitere Ideen für uns habt, das Ganze vielleicht noch irgendwie anders zu lösen, das Problem. Schreibt es bitte in die Kommentare. Und ansonsten bleibt uns noch zu sagen, abonnieren und liken nicht vergessen. Kostet euch nichts. Bedeutet uns die Welt. Draußen ist das Leben. Geht raus. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Jetzt kann er den Kuss nicht mehr Nein. mitnehmen, weil wir nicht nebeneinander stehen. Guck mal. Das war also das letzte Mal, dass wir 2 Kameras, Und er kannte den Kuss für euch nicht. damit ich hier so zwischenfunken kann. Genau. Hat alles seine Vor- und Nachteile. Tschüss. Tschüss.